Sali und herzlich willkommen bei Swiss Tactical Gaming. Ich bin der Isaac und heute dabei ist der Kollege. Und wir spielen heute mal etwas, was ich schon lange nicht mehr gespielt habe. Nämlich Ja, seit Zombie-Modus, ja, seit gestern, genau. Zombie-Modus Black Ops. Auf Kino der Toten. Wir haben es vorhin bis Runde 5 geschafft. Und dank mir und dir. Dank der Truhe. Ja, das kann man. Einfach immer der Truhe die Schuld geben. Ich finde es echt so scheiße, dass man nicht durch die Holzlatte kann messern. Ja, das Ähnliche, wenn du barrikadierst und eine Granate schießt, dann geht sie in die Barrikade. Ja. Habe ich nämlich gehabt. Du kannst ja schon weiterkaufen, gell? Ich? Ja, das ist genug Geld. Okay, weiter. Oh Mann. Die Ruhe ist nicht da. MPL. EPM 63. Wo? Da, wo ich bin. Wow, jetzt hat's gerade einen kleinen Lag gehabt. Da, Wang. Sie werden nicht wissen, was sie getroffen hat. Ich glaube, es könnte noch zu Lags kommen, wenn mal mehr Zombies unterwegs sind. Das glaube ich gut und gern. Aber das könnten wir auch überleben. Dämonenabschau. Wo bist denn du? Ah, du bist da oben. Ich bin da oben. Oh, der Können Havoc. wir Crawler machen? Havoc ist online, da können wir noch kurz das drittes Five spielen. Vielleicht sogar aufnehmen. Das wäre eine gute Möglichkeit, das könnte man wirklich machen. Schaust du da unten? Aha, soll ich da beim unteren Raum schauen? Das kann man schon. Ich schaue das so ein bisschen so gut ich kann hier oben. Fallen wie die verwöhnte Bourgeoisie. What the fuck, von hinten? Da habe ich nicht gesehen. Oh, da ist ein Double Point. Double Point. Hast du keine Munition mehr? Wow, ich habe keine Munition mehr. Crawler machen. Schon. Ja, hier sind noch genug zum Headshots verteilen. Ich mache die jeder dumm zu Crawler. Wenn Granate nicht wegspielt. Direkt neben Wow. dir ist der einer. Das wird sie eine Zeit lang zurückhalten. Dann gehen wir mal wieder. Yeah! Ich hoffe, wir die Schrotflinte. Schau mich nicht an. Mal ausnahmsweise statt das MP. Es liegt an den Hunden. Das kostet auch nicht nicht. Wirklich Geld. Wo, oh, das ist schon leer gewesen. Ich habe mich in einer Millisekunde umgedreht. What? Ja, das bringt's natürlich. Insta-Kill im Schluss der Runde. Autsch. Sturzschaden. Yeah. Ich schaue schon oben. Ah, die Hunde kommen. Doggy! Insta-Kill gegen Hunde. Meine Lieblingstier! Katze! Und Insta-Kill, Kill. Insta-Kill. Insta-Kill. Ich habe noch nie Insta-Kill gegen Hunde gehabt. Achtung, einer kommt. Spawnen geht direkt neben mir. Da ist Munition. Nachladen. Gut. Ja, hast du Glück gehabt. Ich habe nämlich noch nicht ganz nachgeladen gehabt. Da Kiste, ja, Kiste steht. Du schaust oben. Yep. So gut ich kann. Ohne Armut weinen. Ich hab trotzdem kein Mitleid. Sonst sagst du einfach etwas. Ja. PM9 kannst du im Moment noch sehr gut brauchen. So. Ihr schafft nicht mal eine betrunkenen Russen. Mit den Volltreffer zusammen kannst du ja gut brauchen, ja. Kümmert niemanden, dass ich keine Munition habe. Und rund die Tür. Und die Munition noch mit der PM. Ist da eigentlich die Ruhe? Nein. Im nächsten Da Raum im ist die nächsten Ruhe. Raum ist die Ruhe. Du musst den Crawler haben. Vielleicht tue ich mal das Stakeout punchen. Wenn ich nichts Besseres in die Ruhe bekomme. Warum hilft keiner? Ich kann mir nicht mehr aus der Flasche trinken. Schon wieder Atombombe. Ah, das ist gut, ich muss einfach reparieren. Aber ich finde das Steakhouse verdammt, dass ein paar kommen. Achtung, ich mache Das ist verdammt viel Crawler. Geld. Ist er Crawler geworden? Ey. Wow, ich bin tot! Hilf mir! Es gibt mehr. Wo ist der Crawler? Nicht hier. Schnell! Ich kann ihn nicht blockieren. Wow. Das waren Tausende. Mit einem Russen. Er kommt. Nicht wahr. Wo ist das? Ach, lebt er noch? Ich glaube, es Wo gibt ist den der letzten gewesen. Freikaufen? Ja. Kannst du das vom Truhe holen? Ah, ich höre die Truhe. Wow, Dragunov. Sind vielleicht Weicheier, aber wir Sagst du, sobald ich mich ablösen? Ja. Armbrust! Schnell heizen. Du kannst ablösen. nach dem ersten Date. What? Vielleicht habe ich mehr Glück. Grösste Scheiße, die man da bekommt. Jetzt im Ernst. Kann ich wieder die Ruhe die Schuld geben, wenn wir verrecken? Welche soll ich forttun? Von den beiden Waffen? PM. Okay, du und ich gegen den Rest der Welt. Easy, kurz schneiden. Ich sehe es im nächsten Pistolen Part. tue ich nicht, Pistolen nehme ich nicht, gell? Ja, Moment, schneiden. Tschüss zusammen.